Ja, ich stelle euch mal den Schraubstock vor. Wie gesagt, schön ist, dass alles dabei ist. Hier zum Drehen hier reinstecken. Super. Dann hier Imbus, dass man das lösen kann. Die Backen hier auch zwei Backen, weich Softshell-Backen zum Rausstecken mit ganz vielen Möglichkeiten zum Einspannen. Ja, einziger Nachteil ist, wenn man das so sieht hier, wenn man das da sieht hier, also die Magnete muss ich nochmal hier einkleben, weil die lösen sich sofort. Und ja, hier hätte man nochmal nacharbeiten können mit einer Feile oder so. Ist jetzt nicht großartig viel, aber da hätte man ein bisschen das besser verarbeiten können. Aber massiv, ja, also tut sehr gut seine Arbeit. Ne? Also da wird es jetzt nicht zu meckern geben.